London ist meine Stadt. Sie wird immer meine Stadt sein. Ich arbeite für Freddy Mays. Freddy Mays? Wer ist Freddy Mays? Der Schlechter von Mayfair. Wie fühlst du dich? Der Mann war eine Legende. Wer für mich arbeitet, macht was ich sage. Keine eigenwilligen Touren. Bang! Wunderbar! Perfekt! Und da waren wir. Hochelegant. Perlen vor dieses vergammelte Lumpenpack. Ich hab so viele Bräute, die kommen mir schon zu den Ohren raus. Ich kann mich gar nicht mehr denken hören. Zur Truppe gehören May John, Billy, Roland und ich. Gibt's ein Problem? Du hast eins, aber mit gutem Werkzeug kriegt man ja alles wieder hin. Aber die Leute hatten keinen Ehrgeiz. Ließen sich gehen. Nicht so wie ich. Dir gefällt dir, hä? Ich sag da halt's Maul. Nicht so wie ich. Ich habe Ehrgeiz. Gut, da ist der Platz. Wer will ihn? Da ist er! Sagt schon! Wer will ihn? Ich stehe unter Strom. Ich bin feuchter Regen. Entsetzlich. Niemand stellt sich mir an den Weg. Eddie, sieh mich an. Willst du Krieg? Sieh mir direkt in die Au. Den kannst du haben. Ich werde die Nummer eins sein. Bist du bereit? Gangster Nummer one. Das war's für uns. Ich helft dir. Ich bin feuchter Dr.